Achtung, ich glaube, Motomoto steht auf dich. Da kommt er! Ich mag sie stramm, ich mag sie wachig, ich mag sie prall, ich mag sie schmatzig, ich mag sie rund, so richtig knuffig. Sie stehen auf mich und darauf wette ich. Meine Güte, bist du gigantisch. Wer ist dein Freund oder ist das dein Hintern? Du bist nicht nur üppig gebaut, sondern auch auf Zack. Du bist also Motomoto. Doch wird dein Name erfreut jede Dame. Irgendwie gefällt er mir, Dickerchen. Wann sieht's ich, Schätzchen? Und das ist nicht weiter schwer, weil du so massig bist.